Ich kam nach dem Feierabend hierher und somit in meiner Freizeit. Aber was ist das eigentlich, Freizeit? Freizeit ist per Definition der Zeitraum außerhalb der Schul- oder Arbeitszeit, über den eine Person selbstbestimmt verfügen kann, also jemand keine besonderen Verpflichtungen hat. Für Hobbys oder Erholung frei verfügbare Zeit. Oder wie es meine Tochter sagt, Zeit, in der man entspannt das tut, was der Instinkt einem sagt. Das ist das Gute an der Freizeit. Man kann sich selbst optimieren, für sich arbeiten, weitere Verpflichtungen eingehen, Sport betreiben und, wie ich, heute wandern gehen. Oder einfach nichts tun. In Momenten wie diesen denke ich oft über solche Dinge nach. Gerade in der Berufswelt schlüpfen viele in ihren Anzug oder ihre Arbeitskleidung und in ihre Rolle. Wir machen etwas fertig, dann noch etwas und noch etwas, bis sie dann endlich da ist, die Freizeit. Heute habe ich den Jackpot geknackt, laufe durch den wunderschönen Schwarzwald, sitze hier an einem Feuer und kann meinen Gedanken freien Lauf lassen. Ich könnte stundenlang einfach nur ins Feuer schauen und einfach nichts tun. Das Yang quasi zum Yin der Arbeit. Auf dem Weg hierher bin ich durch eine Weide gelaufen und an Kühen vorbeigekommen, die mich angesehen haben nach dem Motto, was will der denn hier? Dann sah ich ihn am Ende der Weide. Ein großer und stolzer Stier mit Nasenpiercing, der mich grimmig ansah. Ich blickte hinunter an mir und fragte mich, warum ich ein rotes Hemd angezogen habe. Großer Stier, rotes Textil, da war doch was. Am Ende gab es keinen Wanderer am Spieß und ich kann hier entspannt am Feuer sitzen und die Aussicht genießen. Ich hoffe, dieses Filmchen hat euch gefallen und danke euch fürs Reinzappen. Bye bye.